In der Wüste im Kampf gegen die Laguz. Willkommen zurück, Freunde, hier zu Fire Emblem Path of Radiance. Und ja, die ein oder anderen Charaktere schlagen sich ganz gut und die anderen leider ein bisschen weniger. Naja. Was soll, so werden schon durchkommen. Okay, das ist kein Problem. Sie hat eben noch die Laguz-Wacht ausgerüstet. Eine Leichtlanz daneben. Also das will ich jetzt gerne mal sehen. 85% daneben, ja, ist klar. Okay, naja, die gute Chill. Die macht mir Kopf zu brechen, das glaubt ihr mir gar nicht. So, jetzt mal gucken. Der hat Geschwindigkeit nur 14, der ist sogar nur 13, könnte also aufgehen. Sie fliegt hier hin. Kann trotzdem noch versuchen zu schwächen und zu treffen vor allem. Erfahrungspunkte, glaubst du ja weniger. Ja, hätte wetten sollen. Ich wette, dass sie nicht trifft. Na, egal. Trifft natürlich sowieso nicht, da kommt gar nicht hin. Vorschwäche mit Elfenlicht, bitteschön. Sehr schön, auch schon Level 19 der Gute. Der wird vielleicht sogar Level 20, aber heißt vielleicht, ziemlich sicher. So, dann Rolf, bitte auch noch schwächen. Oh, nur Rolfs Bogen ist stark genug, ganz schlecht. Level up! Du, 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 du. Du, du, du. Ja, ich muss sagen, ausnahmsweise, man kriegt ein Ike, wa? Das ist lange nichts mehr und da brauche ich da wieder mal ein bisschen Power oder natürlich Erfahrungspunkte. Stahlklinge. Trifft gleich. Punkt genau. Ne, komm, Stahlschwert. Das nicht trifft, ey, also dann wollt doch schon sagen. So viel dazu. Okay, massieren wieder zurück. Wir haben so noch ein paar Items hier, die in der Wüste verschollen sind, aber naja. Müssen wir wohl noch warten. Kommt dran vom Fleck, aber es war zu erwarten, dass es für die einen oder anderen ein bisschen schwieriger ist. So, Chill wollte da ein bisschen heilen. Okay. Welcher Laguz? Der ist kein Problem mehr. Transformiert sie nachher zurück. Die könnten noch angreifen und sogar den noch anlocken, wa? Den natürlich auch. Okay, Volker. Hier muss ein Item noch sein. Die Silberklinge. Sehr schön. Ein teures Schwert von großer Stärke. Groß und schwer, nicht leicht zu handhaben. Interessant, vielleicht sogar für Seahawk, wa? Apropos Seahawk. Oh, geht natürlich nicht. Wüsste, kann bei nicht hin? Ach, Menno, Leute. Ja. Stehen mal hier hin, können jeweils noch ein bisschen sich treffen lassen, schwächen, finishen. Und Mordecai, was aber jetzt bei dir noch? Haben wir da hin, da. Ja, am besten echt ist irgendwie Laguz. Kein Schaden, dann schlecht. Angreifen lassen und danach halt wegen Items zu gucken. Die hier überall versteckt sind. Bringt vielleicht nicht viel, aber Elfenwind. Das ist gut zum Vorschwächen. Ja, sogar zum Killen, sonst schlecht. Someone's Critical und das müsste doch für Level 20 reichen. Unser erster einer Level 20, Freunde. Ja, natürlich nicht. Schade, schade. Okay, gibt's ja auch nichts mehr zu tun hier. Lette muss noch hier durch, weil sie muss hier ein, zwei Items finden. Okay, jetzt muss man kurz überlegen. Da fehlen noch Items, da fehlen noch Items. Gut, die kommen sicher noch, müssen sich also transformieren. Der ist mir egal, der kann später. So, Sirak hier hin, du kommst hier hin. Dann haben wir die. Mit ihm habe ich jetzt das und das gefunden. Ich muss eh hier nochmal zurück. War am besten einfach alles mal ein bisschen abgrasen. Zack, geht direkt hier runter. Hier müsste noch eine Fähigkeit sein. Die kann er finden. Ihr seid zum Abfangen und ihr geht langsam mal zurück, weil hier gibt es ja nichts mehr. Und, jo. Du. Mann, ich Trottel. Erst noch heilen. Wann lerne ich's denn? Wegen 3 Punkte Pflege. Ja, wenn es halt Ali unbedingt das Level up braucht, wenn Reese nicht mehr dabei ist und ich keine Ahnung habe, ob wir noch einen Heiler kriegen. Momentan ist das Spiel echt ein bisschen sparsam damit. Früher hatten wir, also anderen Fire Emblem Spielen, da gab es viel mehr Heiler. Und man, wer verliert schon Heiler, wa? Normalerweise verlierst du ja die offensiven Truppen. Da kommt eh vom Fleck. Genauso wenig wie Ike. Und wie Rolf. So, ihr wartet ab, was noch kommt. Jo, passt. Daneben, du Blindschleiche. 1, 2. Sie hockat's drauf, Mann. Das ist echt stark, vor allem im Gegensatz zu mir. Bei Jill frage ich mich halt, kriegen wir dann eine zweite Wyvernritterin? Daneben, okay. Ja, weil, bei Syhork und Mia war es ja auch so, war Mia war ja ein bisschen schwächlich, Syhork haben wir später bekommen, war viel cooler. Und hier bei Oscar war es ja auch so, also Oscar, Kevin, Oscar, vor allem Geschwindigkeit viel zu lahmarschig. Und Kevin auch erst später, vielleicht kriegen wir echt noch irgendwie eine Alternative halt für Jill. Wobei, Ritter waren eigentlich immer sehr, sehr, sehr sparsam, also würde ich mich darauf verlassen. So, hier können wir ein weißes Juwel finden oder Schneejuwel. Scheinbar nicht. Egal, kein Problem. Zack, gehen wir hier rüber. Alle kann man teilen. Heilen, heilen, heilen. So, wo ist das Teil? Die Wache halten. Genial, genau. Was macht die überhaupt? Keine Ahnung. Sehen wir später. Okay, haben wir das gemacht. Jetzt hier drüben fehlt noch etwas. Das holt uns auch gleich Volker. Wir haben auch irgendwie so einen speziellen Stab halt noch. Und das hier müssen echt... Ja, muss eigentlich sie machen. Oder kann natürlich auch noch, aber der kommt einfach nicht hinterher. Scheiße. Aber noch länger. Der könnte... Den können wir noch anlocken, wa? Jo, mache ich sogar. Und zwar hiermit. So. Dann könnt ihr es nachher finishen. Weil die kommt eh nicht hinterher. Ja. Diese lahmen Truppen. Okay, der ist fast down. Iliana, kannst du noch irgendwie finishen mit Elfendonner? Jo, könnt sie. Wenn sie sich trifft, wir haben eben noch... Natürlich findet sie sich als halber geil. Sonst haben wir eben noch Beute in Rückhand, der hat noch die Laguz-Axt. Also, wo es Laguz sind, eigentlich kein Problem für uns. So, Iliana, was sagen die Werte? Oh, könnte schlimmer sein. Ich sag nur chill. Genau, warte bei denen wieder. Der dauert sowieso länger. Seahawk. Stella. Das ist die beste Quote, war 77%. Und das könnte wieder ein direktes Level-Up geben. Yo. Ah, schön. Noch mehr Verteidigung, noch mehr Resistenz. Die wird echt geil. Freue mich darauf. Ja, vor allem muss man sagen, Oscar ist definitiv vom Rennen. Wobei, ich weiß ja... geil, ey. Ich weiß ja, dass Boyd, also weiß bereits jetzt, dass Boyd, Oscar und Rolf können, wenn sie alle drei auf dem Feld sind, alle drei einen Bogen haben. Man hat den Gegner umkreisen. Da können wir vielleicht einen Anspieler mit Pegasus-Rittern, zum Beispiel wenn Jill ein Gegner wäre. Ich hätte hier einen Pegasus-Ritter, hier einen, wir mit Massieren angreifen, können alle drei irgendwie eine Kombo-Attacke starten. Das können die drei Brüder können das auch, aber gut, Rolf Versuchen zu trainieren. Boyd, der kriegen wir vermutlich später, wenn er sich weiterentwickelt, noch einen Bogen. Aber das mit Oscar, einfach mit Meistersiegeln und so war. Eventuell, dass wir das noch irgendwie versuchen, aber ansonsten. Oh! Cool. Wie gesagt, 11. Ja, die können natürlich Autos sammeln, ist eher unwahrscheinlich. Okay, jetzt habe ich hier die Münze, die Silberklinge, dann den Glanz. Lichtmagie, ja, wir brauchen erstmal Lichtmagier. Chris ist ja tot. Er hat's gefunden, ja, mit der Münze auch. Fehlt hier noch der Stab. Dann hier unten noch etwas und hier oben noch zwei Dinge. Ja, na haben wir's. Geil, wa? Na, da fehlt noch aber etwas. Kommen hier keine Truppen mehr nach? Wäre ein bisschen seltsam. Ja, also bei der Geschwindigkeit muss ich unbedingt nachdoppeln. Also nachdoppeln, nachhelfen. Wobei, so macht sehr guten Damage und trifft auch. Oder soll zumindest. Also theoretisch würde es ein Laguz alleine schaffen, also locker, aber eben. Ich komme natürlich jetzt auf die anderen noch zu. Waffenlevel gestiegen, Wahnsinn, jetzt von C. Naja, natürlich auch ein bisschen billig, gut, jetzt sehe ich auch schon. Sowen, wollen wir ganz kurz. Noch nicht transformiert, die auch noch nicht. Kann ich also so stehen lassen. Alia geht langsam mal heilen, weil wir sogar sagen, kannst du sogar hier schon machen. Also heilen halt im Sinne von, dass sie mal alle Truppen durchheilt. Wir kommen langsam hinterhergetrottet. Ja. So, und so mach bitte den Finisher. Mit Elfenwind. Wow. Also eigentlich noch versuchen, war ein bisschen. Ne, geh auch nochmal sicher. Und damit hoffentlich ein Level-Up für Sowen. Oh, war sogar ein Critical, geil. Ein Crit und der Rabe ist hinüber. Im Osch ist er. Und ihr seht das, Freunde, Level 20, das geht trotzdem noch weiter. Es ist hier nicht so, dass diese Charaktere auf Level 30 und so kommen. Nö, es ist eher so, wenn er jetzt auf Level 21 gelangen würde, würde er sich automatisch weiterentwickeln. Also sprich, statt 21 wäre Level 1 und wird dann vermutlich irgendwie, weiß es etwas werden. Oh, Fähigkeiten, krass. Deswegen wegen Doppeln, wa? Den kriegt man natürlich. Der ist echt krass drauf, muss ich sagen. Aber ein bisschen mehr Magiepunkte noch, aber das kommt nachher. Geil. Ja, also Sowen Marcia gehört sicher zum Endteam. Chill. Ich hoffe, wir machen nachher noch ein bisschen was. So, jetzt haben wir hier oben noch ein spezielles Item. Und so muss das genau hier sein. Wir haben es gefunden! Hm? Hm? Jetzt los. Ich spüre etwas. Habe ich mir wohl eingebildet? Ein Weibchen, wunderbar. Ich habe dich hier noch nie zuvor gesehen. Ah! Wo kommst du denn her? Hab dich erschreckt, wa? Entschuldige bitte. Wer bist du? Wenn du den Namen deines Gegenübers erfahren möchtest, wäre es dann nicht höflich, das nicht selbst vorzustellen. Ich bin Lette aus Gallia. Und ich bin Stefan. Ich lebe in dieser Ödnis und tue so als euren Einsiedler. Echt, dann will ich dich dabei nicht stören. Oh nee, du musst keine Sorgen machen, so. Nö, tue ich nicht. Und? Ja? Warum stehst du denn und starrst mich so an? Mich interessiert Gallia Stamm der Raubtiere. Raubtiere sind so faszinierend, wirklich. Ich habe eine Idee. Lass uns irgendwo hingehen und uns unterhalten. Nö, wieso nicht? Warum? Meine Gefährten und ich befinden uns mitten in einem Kampf. Ich habe keine Zeit, mit dir zu plaudern. Okay, dann helfe ich euch halt. Vielleicht. Gut, dann mal los. Weil wir sind ihren haben da gefunden, frage ich mich gerade auch. Und ein Schwertmeister mit Nebukati. Einzigartiges Schwert von Meisterhand. Sehr effektiv, jedoch schwer zu handhaben. Okay, Stefan Rang S Schwertmeister. Ach du Scheiße, hat denn der für Werte? 25 Speed. Ja, aber wieso hat er plus 3 Verteidigung? Das sehe ich jetzt sonst im Schwert ja nichts, das irgendwie steht. Vielleicht Himmel. Ist sie auch Himmel? Da Das könnte noch sein, wa? Ja, Stefan ist echt, also jetzt schauen wir der Charakter. Ich wusste, dass, wenn man hier dieses Nebukati findet, soll ein Charakter auftauchen. Keine Ahnung, was der das ist. Alter Schwede. Okay, gut, Defense, Resistenz, Resistenz sehr hoch. Er vergleicht gerade Syhawk und Stefan. Aber, müssen schauen, Leute. Ich würde erstmal Syhawk entwickeln und dann entscheide ich mich, ob ich ihn oder Stefan trainiere. Vom Auftritt beide haben etwas für Laguz übrig, also dem wir wären beide sympathisch. Der macht eben noch Zeit, bis er kommt. Den also mal zurück. Ja, komm, der ist so nah dran. Ne, das ist mir zu doof. Ja. Und sonst noch etwas hier unten. Mordecai braucht es also momentan nicht mehr. Der kann wieder hier hoch. Weil ich habe das, was ich wollte. Es ist echt so, dass diese Nebukati können scheinbar nur Laguz finden. Da gibt es jetzt halt noch 3 Items, ne, 4 sogar, aber die kann Volker machen. Bin ich relativ schnell dort und so. Da mal schnell zurück, wa? Jo, dann geht's mal hier ein bisschen zu weit. So. Ich würde vorschlagen, es gab Boyd auch noch ein bisschen levelt. Wenn schon Laguz Axt hat und so weiter, dass ihr noch ein bisschen was kriegt und jo. Da hatte ich ja 2 Typen, da können sogar weiter irgendwie das Teil finden. Hier müsste irgendwie noch so ein Schneejuwel oder so etwas sein, aber ja, vielleicht finden wir das ja noch. Okay, es ist geheilt. Er braucht auch nichts mehr. Da lohnt es sich in meinen Augen gar nicht richtig. Bei Syhawk hingegen schon. Du. So, geht man dann nach unten. Jo, passt. Die kommen scheinbar bald mal und der dann auch, aber es kann auch dauern, Leute. Ja, Erfahrungspunkt doch, würde ich sagen, so ein Krieg noch, will mal sehen, wie er sich weiterentwickelt vom nächsten Part. Sie wird dann noch ein bisschen was abgreifen und dann Beut sicher, ja, genau, Level 19 wird sogar 20 werden. Und eigener Level 19 sicher. Transform! Geil, Transform! So, wo ist denn dieses verdammte Item hier drin? Muss irgendwo hier versteckt sein. Ja, da oben muss irgendwie das sein. Mordecai helfen gehen? Nö, jetzt ein bisschen zu doof. Hat doch irgendwo hier sogar noch etwas. Das ist noch ein bisschen zu schwierig herauszufinden. Aha, ja, toll. Wir fliegen jetzt so ein Rabe natürlich. Gut, Chill ist noch in Reichweite. Ich mache es ein bisschen anders. Sicherheitshalber ein bisschen weg hier. Die werden niemals gekillt, Leute, können wir vergessen. Die sind viel zu krass drauf. Ja, lieber ein Feld. Die kommen scheinbar gar nicht näher. Okay, und wieder gucken, was passiert. Wenn es um 4 war. Okay, haben wir dort einen Raben. Und der kann natürlich, war klar. Kein Damage, du Trottel. Das soll ich den nur Chill überlassen. Nee, ich würde doch gerne mal wissen, oder soll ich so eher spät entwickeln, weil in der Basis dann. Mit Bonus-EPs zum Beispiel. Jo. Da müssen wir das finden. Statuenteil erhalten. Das Snyder zum Item senden. Bitte Mütze. Die Münze. Hol den Vogel runter, Rolf. Ihm noch kein Crit, wa? Naja. Ja, komm, der gehört Chill, also redlich verdient. Naja. Fürs Hinterhalt natürlich schon. Na, wie gesagt, die kommen hier nicht, das heißt, ich kann langsam mal nach vorne marschieren. Natürlich Schwächeneinheiten noch im Hintergrund, das dürfte soweit klar sein. Sicher sagen wir, ja, Lagusen-Ansatz, cool. Und der Rest halt langsam nach vorne. Also natürlich so ein. Der Magier sind ja cool. Und was mache ich mit Kevin? Den lass wohl hier, war. Zum nachher Bonus-EPs kriegen. Wir nehmen das Item einfach nicht. Da gibt's ja nicht, hey. Hier muss noch etwas sein, aber wo das ist. Hab doch keine Ahnung. Naja. Nö. Es will nicht gefunden werden. Der war noch eine Weile. Der kommt scheinbar auch nicht. Okay. Wie sieht es mit euch aus? Kommt ihr jetzt oder kommt ihr nicht? Boy, ich heile dich. Danke, Alia. Im Level 4, ey. Also mindestens Level 5, minus 10 muss das schon bringen, sonst bringt das alles nichts. So, soll ich mal den nächsten anlocken. Jetzt macht Stella das wieder. Und der alte Marcia. Und Soen gibt's ja auch noch mit ihrem Wind, dem himmlischen Kind. So, wenn wir das bewegt haben. Und, jo, passt wieder. Wie gesagt, dauert halt länger, aber muss leider sein. Ich hab die Klaue, Mann, die dich zerfetzen wird. Wow! Was ist denn das für ein Viech? Seahawk, ich weiß wie schnell, aber ausweichen wäre jetzt ganz cool! Das ist wohl die Elite, wa? Alter Schwede! Geschwindigkeit 12, warum doppeln sie nicht? Was habe ich eigentlich getroffen mit dem Guslachs? Alter! Okay, weg gewesen, aber... Ganz schlecht. Das ist irgendwie Elite-Viech, wa? Scheiß doch die Wandern. So, und kannst du die irgendwie noch vor... Gut, ich meine, bei ihm ist nicht nötig, weil wir jetzt sowieso killen. Du triffst es gerade ganz hinüber. Na toll. Ja, versuch's nochmal, wa? Das ist dem anderen eine bessere Trefferchance. Tatsache, aber wegen 10%. Nee, come on, das klappt schon. Zieht mir echt die Hälfte ab. Ich hab gedacht, die Spinne, die ich gesehen habe. Wow. Trotzdem nur normale EPs, naja. Okay, Level 19, lassen wir so. Jetzt hast du die oder hast du sie nicht? Wem kann es sonst noch geben? Stella natürlich. Jo, ja, wenn sie es schafft, dann umso besser. Ja, auf die kann ich mich verlassen. Alter, der hängt noch ein Level up. Noch mehr Geschwindigkeit, ein bisschen Glück, cool. Dann soll ich noch ein bisschen mit Stärke nachlegen. Okay, bei dem warte ich jetzt nach. Bei ihm bin ich nicht sicher, ob er direkt kommt. Gut, ich meine, seine Stärken sind reduziert. Alles ist also relativ easy zum Besiegen, würde ich mal behaupten. Mal kurz warten, vielleicht schaffen sie es ja jetzt. Nö. Keine Chance, da macht es halb Volker. Jo. Das auf sagen, hier sammeln wir. Avengers, sammeln! Naja. Bunt ist der Haufe schon, muss man zugeben. Noch heilen? Ah ja, naja, schon vorbei. So, er darf bald noch. Ja, na, der Rest stimmt schon. Im nächsten Zug ist der fällig. Jetzt noch hier gucken. Du findest natürlich auch auf der Stelle. Nö. Hä? Hat er nicht schon, wa? Nö, ich bin mir auch gewundert. Aber dann, du bist weit oben, Volker. Ich trottel. Nee, ist ja hier. Genau, also hier in dem Feld ist es... Ah, bin ich ein Trottel. Entschuldigung! Jetzt muss ich den irgendwie anlocken, wa? Jo, würde sagen, ein bisschen mit Chill. Sie macht so gerne, im Notfall kann so nochmal nachlegen, aber ich denke, das wird nicht nötig sein. Ich kann nochmal ganz kurz gucken, wie weit er kommt. Ja, so. Da Rolf nochmal nachlegen. Naja. Jetzt aber erstmal Seahawk. Ist also kurz im Level-Up, der irgendwie das Vieh platt machen könnte. Naja, nee, passt schon. Also, Volker, bitte mitnehmen. Was? Hä? Aber das ist hier. Da muss hier irgendwie so ein... Da bin ich komplett froh. Das ist nicht so wichtig, Leute. Von dem her. Ich meine, es gibt so irgendwie, ich glaube, 5000, aber... Von der Kohle her, aber muss nicht sein. Und sie doppelt ihm noch nicht. Jetzt bitte Geschwindigkeit nach oben. Bitte keine Magie. Sie will einfach nicht. Es ist zum... Also echt, also teilweise am liebsten die Haare ausreißen, wenn ich das sehe. Ja, machen direkt finishen. Zweimal angreifen. Gut gemacht, Sowen. Also Jill ist hier echt eine mittlere Katastrophe. Seufz. Ja, man hört es vielleicht, ich seufze ein bisschen. Ich kann wieder mal eine Situation tun. So, Ike nach vorne. Jill geht es trotzdem noch gut. Natürlich schön. Kann alles noch ein bisschen heilen. Dann letzten Stab. Dann gucken wir noch mal kurz in den Volker. Wenn ich halt nichts finde, gehe ich wieder weg und suche im nächsten Part dann hier noch den Stab, wa? Ich würde es auch gerne diesen Part noch machen, nur sicherheitshalber. Muss ich nachher noch vergessen. Danach unbedingt hier oben noch gucken. Mission des Besiegen anführen. Das ist das Problem, weil hier oben gibt es dann noch irgendwie so ein Item. Wobei, ne, Moment mal. Das Item muss irgendwo hier sein. Und zwar sind das die Stiefel, damit man sich weiter bewegen kann. Die sind natürlich noch ganz, ganz nützlich. Ja, okay, lass mal so. Ja, geh bitte mal. Das ist mir jetzt ein bisschen zu doof hier. So, jetzt aber. Münze schicken. So. Und jetzt, wie gesagt, fehlt noch der Stab. Transform beendet. Sogar doppelt. Cool. Da nichts. Volker, jetzt aber ganz schnell bitte. Muss aber genau berechnen. Nee. Moment, hier war das Schneejuwel. Da muss ich 1, 2, 3 Felder runter. Bin ich mal auf der Höhe hier. Bist du voll auf der Höhe? Okay. Das heißt, da muss irgendwo hier sein. Nö, doch. Moment, nochmal kurz nachrechnen. Hier ist das Schneejuwel, ja. 1, 2, Drei Felder. Dann habe ich die hier. Die Richtung höher wäre, okay. Dann haben wir, Moment mal ganz kurz. 1, 2, 3, 4, 5. Mach's mal anders. Das erste, das zweite, das dritte, das vierte, das fünfte, das sechste, siebte, das achte, das neunte. Na toll, direkt vorbei. Müsste fast hier sein. Purgativ! Geil, aus Entfernung heilen, cool. Okay, Leute, muss sagen, das war's für heute. Jo, passt. Lassen wir das so. Im nächsten Part. Nein, nein, nein. Controller, bitte beruhige dich. Im nächsten Part geht dann Volker. Der muss irgendwie von hier aus nach oben. Also sprich, hier oben muss es hier noch die Stiefel sein. Dann machen wir Muarim platt und dann, ja, mal gucken, wie es weitergeht. Vor allem hier natürlich mit Stefan und ihm hier und mit den zwei sowieso. Also meinem Level her passt's ja. Carpe bin ich auch zufrieden, Verteidigung ja auch bei ihr, Stärke, nö, Fähigkeiten ja. Also sie braucht unbedingt mehr Stärke und Geschwindigkeit, alles andere passt. Aber die zwei Dinger sind echt übel bei ihr. Okay, in diesem Sinne, danke fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal, tschüss.